Hey meine lieben Freunde der leichten EDV, willkommen zurück auf dem Kanal Computersachen. Und heute schauen wir uns nochmal ein gutes Tool an, was so ein Mini-Tool auf dem Markt ist. Das ist der Movie Maker. Der Movie Maker, mit dem könnt ihr super eure Videos zusammenschneiden, bearbeiten, vertonen und wie das Ganze funktioniert, erfahrt ihr in diesem Video. Also anschauen, dranbleiben. Als erstes laden wir uns natürlich erst einmal die Software herunter und gehen dazu bei minitool.com auf den Download. Ihr könnt natürlich die Seite hier hinten umstellen auf Deutsch, hier mit dieser kleinen Bellkugel. Und dann könnt ihr euch hier den Minitool Movie Maker herunterladen. Das Ganze speichern. So, ist fertig. Wir starten das Setup. Jetzt installieren. Geht auch recht zackig, muss ich sagen. So, nach der Installation bekommt natürlich wieder mal unseren Movie Maker Plan angezeigt, welche Version das wir denn haben möchten. Wir haben die Free Edition. Ist ein bisschen eingeschränkt. Minitool hat das wohl ein bisschen geändert. Dann haben wir einen monatlichen Supply. Dann haben wir Annual Supply. Und wir haben den Unlimited Plan. Wie gesagt, das ist immer der Plan, den ich eigentlich bevorzuge. Ich zahle 60 Euro und habe dann die Software auf Lebenszeit, bekomme meine Updates und muss mich nicht ständig mit irgendwelchen neuen Keys rumärgern oder man will schnell was machen, dann geht es wieder nicht, weil man den Key nicht bei der Hand hat. Also, aber wie gesagt, das ist eure Geschichte, da könnt ihr euch dann mit spielen. Wir gehen auf jetzt starten. Und hier können wir jetzt mal kurz so die bisschen neuesten Futures auch anschauen und wir können uns jetzt einfach hier auch ein neues Projekt erstellen. So, schauen wir uns mal ganz kurz die Seite vom Movie Maker an, was wir denn so alles machen können. Wir haben also professionelle Mehrspur-Videobearbeitung, benutzerfreundlicher und funktionsreicher Video-Editor ist integriert. Dann man kann seine Inspiration grenzenlos kreativ gestalten. Und man ist generell mal bereit für alle Szenen, weil es ja wirklich ein einfaches Programm ist. Es ist schnell zu schneiden, beherrscht alles Dinge, die man braucht. Und es ist nicht kompliziert in der Anwendung. Das finde ich eigentlich schon sehr wichtig. Deshalb ist es auch zum Beispiel für Anfänger und Einsteiger in Videoschnitt und Bearbeitung wirklich sehr gut geeignet, weil es einfach ist. Und wir haben Exportieren von 4K-Videos. Dann entführe ich euch ganz kurz zum Sponsor des heutigen Videos. Das ist die Firma Minitool. Wir haben hier bei Minitools Datenträgerverwaltung, Datenpflege, Videobearbeitung, Windows-Tipps aus einer Hand. Hier habt ihr einen sehr guten Softwarehersteller, der wirklich sehr viele Tools auf dem Markt hat, die ihr überwiegend auch kostenfrei verwenden könnt. Da haben wir hier zum Beispiel Minitool Partition Wizard zum Verwalten und Pflegen eurer Festplatte und Partitionen. Dann gibt es hier die heißen Themen, welche Fehler sind aktuell und wie kann man sie beheben. Dann haben wir Power Data Recovery, wenn ihr Dateien auf eurer Festplatte oder USB-Sticks gelöscht habt. Den Minitool Shadow Maker zum Sichern eurer Windows-Partitionen und natürlich auch dann vereinfachte Wiederherstellungsoptionen. Dann gibt es ja noch Video-Tools, Movie Maker, den Video-Converter. Dann haben wir auch PDF, Minitool PDF-Editor. Also wirklich hier mal umschauen, hier findet ihr wirklich sehr viel. Und die Seite kann ich euch wärmstens empfehlen. Da werdet ihr wirklich sehr gut geholfen und findet für das meiste, was ihr an Problemen habt, hier auch eine Lösung. Minitool hat mir einen Lizenzkey zur Verfügung gestellt. Den hatte ich allerdings nicht benutzt, weil ich meinen eigenen Key drin habe. Ich lasse aber trotzdem das Markierungszeichen für bezahlte Werbung drin, damit es hier keine Diskrepanzen gibt. Und ansonsten gibt es keine Vorgaben von Minitools, welches Video das sie denn da gerne hätten. Also wird das Ganze ein Erfahrungsbericht von mir und eine Anleitung, wie ihr damit arbeiten könnt, wie ihr Video Maker benutzt und eure Videos erstellt. An dieser Stelle noch bemerkt, Videobearbeitung ist sehr umfangreich. Wir werden hier nur auf die Basics eingehen, auf die ganz groben Dinge, da könnt ihr euch dann spielen und auseinandersetzen. Das würde den Rahmen des Videos sprengen. Videobearbeitung ist ein sehr aufwendiges Thema und das soll ein bisschen tauglich sein, auch für Einsteiger und Anfänger und Leute, die sich einfach mal darüber informieren möchten. Beginnen wir einfach mit neues Projekt. Warum habe ich das eigentlich auf Englisch eingestellt?
Ist auch egal. Also das Programm gibt es auch in Deutsch. Ich kann euch jetzt leider nicht sagen, wo man das umstellt auf Deutsch. Ich habe es halt auf Englisch jetzt installiert. Tut aber in der Sache eigentlich nichts ab. Wie gesagt, ladet euch die deutsche Version runter. Tut die deutsche Version Setup. Entschuldigung an dieser Stelle. Und wir fangen einfach mal an und gehen hier auf Import Media Files. Ich habe jetzt einfach mal hier ein paar Videoclips zusammengelegt. Ich kann die einzeln importieren. Ich kann mit der String-Taste hier auch mehrere markieren. Oder ich kann mit der Shift-Taste alle hier markieren. Ich kann die erst einmal meiner Bibliothek hinzufügen. Ich habe jetzt hier zum Beispiel Videos. Ich habe jetzt hier 6 Videos. Das sind meine Videos, die hier in dem Programm jetzt hinterlegt sind, mit denen ich arbeiten kann. Da kann ich mir jetzt genauso ein Musikalbum anlegen und ich kann hier auch noch Fotos importieren. Diese Videos sind unbearbeitet, das sind eure Originalvideos. Die werden auch nicht von Movie Maker verändert. Die bleiben immer in euren Originalspeicher drin, unverändert. Habt also keine Angst, wenn ihr jetzt hier irgendwas rumschneidet. Mit diesen Videos passiert gar nichts. Dieses Video kann ich jetzt hier runterziehen und kann mit der Bearbeitung beginnen. Mache ich jetzt einfach mal. Ziehe ich mal hier rein. So, jetzt habe ich ein Video drin. Das ist eine Eigenheit hier jetzt auch. Ich habe hier keine Audiospur, deshalb ziehe ich mir die Videos eigentlich immer auf die Spur 2, weil dann habe ich unten hier nochmal Videospur mit drin. Das ist mir persönlich jetzt einfach lieber. Ist eine persönliche Anmerkung. Und das ist jetzt das Video, so wie ich es erstellt würde. Jetzt machen wir noch ein zweites dahinter, weil es rentiert sich ja eigentlich nicht, wenn wir ein Video unverändert exportieren. So, dann nehmen wir jetzt noch das Essen dazu. Hier haben wir das chinesische Neujahrskonstrukt und hier geht es ans Essen. So, jetzt sagen wir zum Beispiel mal, ich möchte hier hinten, der Drache ist noch schön und hier möchte ich jetzt schon aussteigen. Dann kann ich hier auf die Schere klicken, dann wird das hier getrennt. Das ist auch markiert. Diese Markierung lösche ich. Und schon hört der Drache, hört das beim Drachen auf. Seht ihr, ich habe das Video schon verändert. Ich habe schon geschnitten. Ganz einfach. Gehen wir nochmal da vorne, noch ein bisschen weiter hinten. Also wie gesagt, hier kann man jetzt einfach einen Schnitt setzen. Kann es jetzt hier teilen. Kann es auch zum Beispiel hier drüber setzen. Also diese Grundfunktion Schnitt, wie gesagt, die ist hier sehr schön einfach dargestellt. Man kann die super einfach benutzen, ohne dass man hier großen Hackmack betreiben muss. Und man hat hier unten seine Timeline. Und hier ist der Übergang. Und den Übergang könnt ihr natürlich mit Transaktionen hier oben, mit Übergängen, dann in der deutschen Version, mal anklicken. Hier gibt es also verschiedene Überblendungen, was also auch sehr schön ist. Man kann sich das angucken, wie das aussieht. Seht ihr das? Wenn du jetzt hier auf das Mädchen gehst, dann siehst du, da habe ich 2 Lichter, die sich drehen und das tauscht das Bild aus. Dann hätte ich ein großes Zoom. Das ist auch nicht schlecht. Ne, den nehmen wir mal. Aber da gibt es noch viele mehr. Das ist, ich nehme den jetzt mal noch nicht, Entschuldigung. Gehen wir noch runter. Schauen wir mal, wie viel hier an Übergängen drin ist. Hier hast du Möglichkeiten, wirklich sehr, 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 sehr viele. Was ist denn das hier für ein Papierpfleger? Der typische Fotobuchumblätterer. Okay. Dachte, ich hätte da irgendeinen so einen Papierflieger gesehen, die hätte mich dann schon interessiert. Das ist so ein körneriger Übergang. Hier gibt es wahnsinnig viele Übergänge. Hier gibt es was mit Drehen. Ist nicht so effektreich, ne? Suchen wir uns was. Der ist schön. So, machen wir hier Plus. Der wird jetzt hier eingefügt.
Okay, man muss die habe ich jetzt vergessen, die Video-Parts markieren mit gedrückter Kontrolltaste und jetzt kann man den hinzufügen. So, und jetzt seht ihr, jetzt habe ich hier unten so eine kleine Ausbuchtung drin. Die kann ich auch anklicken. Und hier kann ich jetzt auch noch mal mein Überblender einstellen. Kann ich mir dann aussuchen, wie es aussehen soll. Mehr in das eine Video rein, mehr in das vorhergehende Video rein oder ausgeglichen. Ich bevorzuge immer das Ausgeglichene. Eine Sekunde ist ein bisschen kurz, man möchte den Übergang sehen. Dann machen wir jetzt mal 2 Sekunden. Jetzt können wir uns das hier in unserer Vorschau, das Projekt hier unten anzeigen lassen, mit über unseren Übergang. Wunderschön, oder? Ja, waren wir thailändisch essen und London hat zubereitet. Asien ist halt noch die Frauenrolle sehr definiert weiblich und man kümmert sich wirklich sehr gut um einen. Gut. Wir haben auch die Möglichkeit, Text hier einzubinden. Das geht auch sehr einfach. Ein bisschen weiter. Ja, das ist so eine Szene, so ein Rundblick im Restaurant. Da stört der Text nicht weiter, wenn man den mal einblendet. Titel. Und jetzt habe ich hier oben die Anzeige drin schon Titel. Seht ihr, das kann ich anklicken. Kann ich jetzt noch verschieben. Machen wir es aber nicht. Doppelklicken, Titel markieren. So. Okay, aber es ist nicht mehr mittig. So, mit unseren Hilfslinien können wir das auch wieder schön ausrichten. Und schon können wir uns das angucken. Okay. Ich spare mir die Kommentare und verbessere den Fehler gleich. Gut, das sind mal die Überschriften drin. Dann könnte ich natürlich jetzt noch entsprechend hier Effekte reinbauen. Da gibt es also wirklich auch wahnsinnig viel. Ich kann mir die auch immer anzeigen lassen, die Effekte, wenn ich hier mit der Maus... Okay, der ist jetzt noch nicht runtergeladen. Hier an diesem Pfeil seht ihr, das ist ein Effekt, der ist noch nicht geladen. Den müsste ich jetzt runterladen, dann kann ich ihn anschauen. Den hier finde ich jetzt gerade mal recht schön. So ist es runtergeladen. Und jetzt bekomme ich auch hier eine Vorschau. Okay, das entspricht ungefähr dem, was ich mir vorstelle. Dann kann ich jetzt den Effekt hinzufügen. Das passiert natürlich auch wieder an unserer Cursorlinie hier, ne, an dieser roten Linie. Dann kann ich hier meine Objekte generell von der Zeit her beeinflussen. Kürzere, längere Effektzeit. Das kann ich auch hier mit der Schrift machen. Ich kann auch hier die Schrift größer ziehen. Machen wir mal den Effekt noch größer. Und jetzt gucken wir uns den Effekt auch mal an. Also ihr seht, ihr könnt hier sehr schnell wirklich einfache Sachen zaubern. Ich find das Programm wirklich cool. Also man kann dann wirklich viel machen, ohne dass man da viel investieren muss oder arbeiten muss. Man kann das einfach wirklich sehr gut erstellen. So, jetzt haben wir noch, was haben wir noch hier? Da können wir Elemente einfügen. Finde ich auch noch ganz praktisch. Sollte man auch gesehen, subscribed. Ah, für YouTuber, das Nonplusultra hier, ne? Das ist ein Muss. Könnte ich ja gleich wieder meinen Text loswerden. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich über einen Daumen nach oben sehr freuen. Ein Abo für den Kanal wäre riesig. Und wenn du die Glocke aktivierst, verpasst du auch kein weiteres Video auf diesem Kanal. Also, es ist schon wirklich gut. Ich kann jetzt hier auch, ich markiere das hier einfach nur, gehe dann hier rein und kann dann sagen, das ist zu klein, ich brauche das größer. Und ich jetzt gern nur in der Ecke hier unten. Schauen wir uns das an.
Okay, nachdem der sich immer wieder wiederholt, sollte man ihn vielleicht ein bisschen kürzer machen. Ja. Motions. Mit den Motions muss ich jetzt ehrlich zugeben, da bin ich ein bisschen auf Kriegsfuß. Pan only, Zoom in, Zoom out. Ich habe das schon probiert, aber ich komme damit irgendwie nicht zurande oder bei mir funktionieren die nicht. Ich hau den mal jetzt hier hinten hin. So, unter Zoom out würde ich jetzt verstehen, das Bild wird in die Ecke nach unten rechts, nach oben links quasi ausgeblendet. Aber also da passiert jetzt momentan gerade gar nichts. Wieso, weshalb, warum, ich kann es euch nicht sagen. Ist vielleicht ein Programmfehler möglich. So, jetzt sagen wir einfach mal, die Musik hier, die gefällt uns nicht. Dann können wir das hier oben auch ändern. Wir gehen mal auf Audio. Hier ist auch einiges vorbelegt an Musik. Da muss man es natürlich auch wieder herunterladen, damit man sich mal kurz anhören kann. In City, was klingt denn vielversprechend? Schreibt es mal unten in die Kommentare. Geht es dann irgendwann, wenn ich fertig bin mit dem Video. Die hätten wir gern hier eingefügt. Also ihr seht jetzt, ich platziere meinen Timeline-Cursor hier. Gleich das hinzufügen und jetzt habe ich die unten drin. Können wir jetzt natürlich wieder abspielen lassen. Ich habe die Musik und Restaurantton. Jetzt haben wir Musik und Restaurantton. Habt ihr gehört? Jetzt machen wir Folgendes. Wir gehen jetzt hier auf unser Originalvideo, das Restaurant, wo London das Essen macht. Audio kann ich hier oben auswählen und dann sage ich hier, ich möchte mal nur 75%. Und jetzt hören wir uns das nochmal an. Also man hört, die Geräuschkulisse ist noch da, wesentlich leiser, dezenter und die Musik ist gut zu verstehen. So, jetzt haben wir im Hintergrund so ein bisschen Dudelsack-Musik drin, also die thailändische Musik, haben wir die gehört. Jetzt im Hintergrund so ein bisschen Musik drin. Das beißt sich natürlich jetzt im Ton, ne? Das ist, wenn man jetzt Videoschnitt macht, muss man sowas natürlich hören. Da fängt die Musik an. Also wenn man Gehör dafür hat, dann suche ich mir unten jetzt hier ist so ein Tiefpunkt drin im Ton. Da gehe ich jetzt mal hin, suche mir das mal aus. Das Video, das Originalvideo hier ist markiert. Das tue ich jetzt hier schneiden, also teilen. Dann nehme ich den zweiten Teil vom Video, sag Audio, Audio aus. So, und jetzt habe ich bloß noch die Musik, die wir hinterlegt haben, hier. Also ich kann hier also auch Tonspuren extra bearbeiten, ich kann hier alles wirklich sehr einfach, schnell bedienen, machen. So bekommt ihr wahnsinnig schnell wunderschöne Videos zusammen. Auch schöne Erinnerungen. Es peppt ein Video wirklich auf, wenn man das sieht. Es, ja, was soll ich sagen? Save Project. As. Neues Video speichern. Speichern wir mal unter Dokumente, ist okay. London. Gut, jetzt haben wir soweit unser Video mal erstellt. Wir haben jetzt hier alles gemacht, was man so mal möchte. Also ein kleiner Überblick für euch einfach, was ihr so machen könnt. Ihr habt natürlich hier noch wahnsinnig viel. Ihr könnt hier die Flips einstellen. Ihr könnt das Video hochkant flippen. Muss man natürlich das Richtige auch im Frame haben. Jetzt ist das Video über Kopf. Und so kann ich es wieder runterstellen. Also ihr könnt hier wirklich sehr viel machen. Da müsst ihr euch einfach auch mal ein bisschen spielen. Ihr könnt das Bild rotieren. Ihr könnt es skalieren. Ihr könnt 2, 3 Videos zum Beispiel jetzt skalieren auf 25%. Dann kriegt ihr hier 4 Videos eingeteilt. Also 25% heißt, das Video wäre hier ein Viertel. Dann könnte ich hier 4 Videospuren gleichzeitig laufen lassen. Das sind einfache, coole Tricks.
Ich kann die Farbe noch beeinflussen. Ich kann hier noch 3D-Effekte draufklatschen. Ich kann die Geschwindigkeit verändern, wenn ich jetzt eine bestimmte Szene natürlich langsamer haben will oder schneller. Und wie gesagt, Audio hier, ich kann Audio stellen, ich kann Einblenden und Ausblenden einstellen. Also ihr habt hier wirklich zigtausend Möglichkeiten. Text, Audio, dann hier der Text, Transaktionen, also die Überblendungen, Effekte. Das war dann der hier, Smoke Light, ne? Dann haben wir Farbfilter. Da können wir jetzt noch Black and White und besonders hell, besonders strahlend, wärmere Farben, kältere Farben. Da können wir also wirklich alles einstellen. Hier ist was für die Grünen. Steht doch noch Red Green. Eieieiei. Habt ihr nicht gehört? Habt ihr jetzt nicht gehört? Okay. Oh, hier ist warme Farben zum Beispiel verwenden. Ne? Das ist dann hier das ist dann Style 1977 von den Farben her. Da habt ihr also wirklich noch wirklich wahnsinnig viele Farbfilter drin. Dann haben wir hier Element. Das ist das, was ich euch vorhin gezeigt habe. Wir haben auch Live, Subscript, Get, Notified. Dann Subscript, das sind die ganzen Elemente, die ein. Da habt ihr auch wahnsinnig viele beieinander. Und dann gibt es hier noch die Motions, die, wie gesagt, die funktionieren bei mir auch nicht. So, dann kommt man natürlich irgendwann zu dem Punkt, wo man sagt, okay, ich habe mein Video fertig. Dann habt ihr hier oben das Menü, da könnt ihr das unter File, da habt ihr dann ein neues Projekt erstellen. Würde ich jetzt nicht machen, ich würde natürlich erst einmal speichern. Save Project as, Projektname vergeben oder Projekt speichern. Import Media, das könnt ihr das auch machen. Aber wie gesagt, es ist einfacher, wenn ihr es gleich direkt hier drüben veranstaltet. Ihr könnt hier ein neues Projekt erstellen. Das ist schon mal soweit ganz wichtig. Dann gibt es hier noch ein kleines Hilfemenü. Ist aber eigentlich auch nicht viel zu reden. Hier könnt ihr euren Lizenzkey nochmal eingeben, updaten oder sonstiges, je nachdem ihr einen neuen erworben habt. Das geht hier. Ihr könnt nochmal für Updates überprüfen, ob es nicht vielleicht schon wieder was Neues gibt, neue Features, neue Übergänge. Und damit ist das eigentlich schon mal erledigt. So, und jetzt kommen wir zum eigentlichen Punkt. Ihr wollt das Ding bei YouTube hochladen. Das heißt, das, was wir jetzt hier unten erstellt haben, brauchen wir natürlich als eine Datei, die wir auch verarbeiten können und natürlich irgendwo hochladen können. Und das macht hier oben links mit diesem Export. So, und hier kann ich jetzt alles Mögliche auch einstellen. Device, ein PC. Machen wir jetzt einfach mal London. Final Cut. Nicht. Ich brauche jetzt keine Unterpfade hier. Documents, Videos. Da sind die Videos drin, da wir ich gespeichert haben. So, unser Format ist MP4. Dann haben wir hier eine Full HD Auflösung drin. 1920 x 1080. Könnt ihr auch ein bisschen runterschrauben, ne? 786, 720. Je nachdem, welcher guten Auflösung, dass ihr das haben wollt. Ich mache es jetzt mal in der kleinen 720er HD. Und damit habe ich eigentlich auch alles eingestellt. Die Frames würde ich immer auf 30 setzen. Ihr könnt die Frames, wenn ihr jetzt zum Beispiel ein Feuerwerk habt oder sowas, natürlich auf 60 hochsetzen. Aber bitte beachtet hierbei, wenn ihr mit den Frames rumspielt, das Originalvideo muss auch die Frames haben. Das ist, wenn das Originalvideo nicht dieselben Frames, also die 60 Frames nicht hat, kann ich keine Ja, kann ich schon, aber sollte ich die 60 Frames nicht benutzen, weil es die Bildqualität drunter leidet. Also wenn ich in 30 Frames mache und 25er Frames Quelle habe, haut das relativ gut hin. Also man macht eigentlich soweit alles. Die Handys und so, die zeichnen auch alle mit 30 Frames auf, also 29,8 oder was es genau sind. Schlag mich jetzt bitte nicht tot, aber sowas in der Art. Also in der Regel verwendet man hier eigentlich die 30 Frames, das seid ihr immer auf der sicheren Seite. Und wie gesagt, wenn ihr mit dem Handy die Einstellung macht, dass ihr 60 Frames aufnimmt und filmt, dann könnt ihr hier auch umstellen und die 60 Frames natürlich FPS, Frames per Second, also Bilder pro Sekunde verarbeiten. So, dann geht es hier auf Export. Jetzt wird unsere Videodatei erstellt. Dauert einen kleinen Moment. Nein, ich erzähle keinen Flachwitz. Das letzte Mal, wo ich den Witz mit der Amazon-Uhr und dem Schwimmen erzählt habe, habe ich ein paar blöde Kommentare gekriegt. Aber okay, gut. Was soll ich dazu sagen? Würde Jesus heutzutage übers Wasser laufen,
Dann würde wahrscheinlich irgendeiner sagen, hey, du Depp, kannst nicht schwimmen. Also, okay, was habe ich mich doch blöden Witz erzählt. Ja. 90%, 92%, 95%, 100, fertig. So, Find Target. Lassen wir uns jetzt mal anzeigen. Und hier ist unser Video, London Final Cut. Da haben wir jetzt noch nicht viel gemacht. Hier ist der Übergang. Subscribe. So, das soll es eigentlich jetzt schon gewesen sein. So schaut unser fertig erstelltes Video dann aus. Falls jetzt ein kleiner Unterschied ist, ich habe diese Szene jetzt nochmal kurz nachgestellt, weil ich sie vergessen hatte. Deshalb habt ihr jetzt natürlich hier keinen Übergang drin, sondern jetzt bloß das eine Element, was ihr jetzt gerade gesehen habt. Gut, das soll es auch für dieses Video eigentlich als solches schon gewesen sein. Sollte das Video gefallen haben, würde ich mich über einen Daumen nach oben sehr freuen. Ein Abo für den Kanal wäre riesig. Und wenn du die Glocke aktivierst, verpasst du auch kein weiteres Video mehr auf diesem Kanal. Solltest du dennoch sonst irgendwelche Probleme haben mit deinem PC, mit deinem Computer, mit deinem Netzwerk, mit deinem Server oder irgendeinem Notebook, kannst du dich vertrauensvoll an die KSC wenden. Verlinke ich euch unten in der Videobeschreibung. Dort werdet ihr geholfen für 25 € die Stunde. Ohne Vertragsbindung, ohne Rechnung, ohne Haken, Ecken und Ösen. In diesem Sinne, gehabt's euch wohl und bis zum nächsten Video.